Ist das die Krone der Schöpfung? Nein, es ist der König der Löwen, der neue Iconic. Hallo, herzlich willkommen auf unserem YouTube-Kanal mit einer neuen Ausgabe. Diesmal gibt es nichts auf die Ohren, sondern etwas für die Augen. Der neue Löwe Iconic, das Standgerät, endlich wieder ein Standgerät, kann man sagen, weil wir haben jetzt seit Jahren immer mit einer Standfußoption arbeiten müssen. Jetzt haben wir wieder eine Bodenstandfußmöglichkeit. Für mich immer eine besondere Thematik, weil es sieht immer aufgeräumt aus. Kein Kabel zu sehen, ich kann es irgendwo über die Ecke platzieren. Es ist immer gleichbleibend, Stil echt schön. Und was das Gerät so besonders macht, die technischen Eigenschaften und was wir alles für Spielmöglichkeiten haben, das zeige ich euch jetzt. Die technischen Daten und das, was wir an Spielzeug in diesem Fernseher verbaut haben, habe ich jetzt persönlich mal so in zwei Bereiche aufgeteilt. Erstmal das Skulpturalartige, das Ikonische, was wir haben, in Form des Standfußes mit Bild. Und danach gehe ich nochmal auf die besonderen Soundlösungen ein. Das, was Löwe hier als Standfuß gebaut hat, ist ein sogenannter Synostone, nennen die das. Das ist quasi ein Steinmehl, was in eine Form gegossen und hinterher ausgehärtet wird. Das findet man relativ häufig im Wohnbereich und Küchenbau. Da kann man eigentlich sehr schöne organische Formen mit erzeugen. Es ist ein komplett geschlossenes Material, also nicht offenporig und dementsprechend auch nicht wirklich anfällig. Dieses Gerät kommt in zwei Einheiten, also einmal der Fuß an sich und dann kann ich zwei unterschiedliche Geräte einstellen. Und das ist eine Besonderheit, die es jetzt seit 3 Jahren bei Löwe gibt. Wir haben zwei unterschiedliche Chassisgenerationen. Das eine ist SL7 und das andere ist SL5 und 6. Das bedeutet, alle Geräte der V-Serie und alle Geräte der Bild I-wie bei Löwe Geräte sind unterschiedlich aufgebaut. Also technisch wie auch von der Bedienführung her. Da wollte ich jetzt erstmal ein bisschen drauf eingehen, damit man weiß, wie ich das Gerät ausstatten kann. Weil beide Gerätemöglichkeiten gibt es. Das heißt quasi in diesen Fuß kann ich entweder das eine oder das andere Gerät, ich sag mal salopp, einstecken. Ist natürlich ein bisschen modifiziert für den Fuß, aber diese zwei Wahlmöglichkeiten habe ich. Die Bild V-Serie, das ist auch das, was wir jetzt hier integriert haben, ist die herkömmliche Löwe-Chassis-Generation. Also wenn irgendjemand mal schon mal mit Löwe in Berührung gekommen ist, dann ist die V-Serie genau das, wo ich mich dran orientieren kann. Es ist die gleiche Fernbedienung, es ist das gleiche Menü, die Möglichkeiten sind identisch. Das heißt, wir haben 2 Tuner für jede Empfangsart. Wir haben eine Festplattenintegration. Ich kann aufnehmen und getrennt aufzeichnen, Timeshift machen. Ich habe die Mimi-Funktion, diese besondere Tonoptimierung für die Sprachwiedergabe. Also all das, was man aus der Historie von Löwe kennt, ist komplett hier in diese V-Serie mit eingeflossen. Was die V-Serie nicht hat, das ist, sie ist nicht unbedingt offen für diese Streaming-Dienste. Wir können natürlich Mediatheken nutzen, wir können auch YouTube nutzen, auch noch ein paar andere Apps, aber dieses große Spektrum an verschiedenen Streaming-Diensten, das kann die V-Serie nicht. Dafür bundelt Löwe einen Amazon Fire TV Stick Max mit dabei. Das heißt, den kann ich per HDMI anschließen, habe dann die Möglichkeit natürlich auch mit meiner Löwe-Fernbedienung das ganze Setup zu bedienen und über diesen Umweg in Anführungszeichen das Gerät voll streamingfähig für alle Dienste zu machen. Ein bisschen anders sieht es bei der Bild I-Serie aus. Bild I ist quasi komplett neu aufgebaut, hat alle Streaming-Dienste, die man so haben möchte, also von Disney, Amazon, natürlich Netflix, die ganzen Geschichten mit Magenta und so weiter und so fort, ist alles mit integriert. Dafür ist aber auch etwas anders, nämlich einmal die grundsätzliche Bedienführung des Gerätes hat sich geändert. Dazu haben wir schon mal ein Video vom Bild I gemacht, das können wir hier nochmal verlinken. Wir haben auf der Fernbedienung Direktzugriffe für die Streaming-Dienste. Der Nachteil, und da muss man dann so ein bisschen differenzieren, welche Ausrichtung diese Gerätetypen gehen, ist, wir haben nur noch einen Tuner pro Empfangsart. Das heißt, ich kann also nicht mehr getrennt aufzeichnen und ein anderes Programm schauen. Es gibt noch ein paar Umwege über Satu und Ähnliches. Da will ich jetzt nicht zu tief in die Materie einsteigen. Aber grundsätzlich ist es so, dass das nicht funktioniert. Also das heißt, hier brechen wir die beiden Serien auseinander. Das eine ist eher für unser lineares Fernsehen gedacht, das andere für die Welt des Streamings. Aber das Schöne ist, wir können ja beides nutzen. Das heißt, den Iconic bekomme ich sowohl in der einen wie auch in der anderen Variante. Dann bekomme ich das Gerät in 2 Größen, also 55 und 65 Zoll. Hier vor mir steht der 55er und in 2 unterschiedlichen Farben. Das heißt, wir haben einmal Graphite Grey und
dann nennt sich das Clay White, glaube ich. Also interessante Namensgebung. Das sehen wir gerade zufälligerweise hier auf dem Video. Es ist ein helles Material, sieht so ein bisschen aus wie Marmor. Ich habe es auf einer Messe schon gesehen, sehr, sehr edel. Das ist tatsächlich dann, welche Farbe ich haben möchte und welches Modell ich haben möchte, alles frei konfigurierbar. Hier hinter dem Gitter versteckt sich die neue Soundbar Klang 3 MR. Die steht hier neben mir. Und das muss ich sagen, das ist tatsächlich ein absoluter Tausendsasser. Das ist eine absolute Neuheit auf dem Markt. Die gab es bis jetzt noch nicht. Und da gehen wir jetzt mal drauf ein. Löwe hat ja schon seit jeher nicht nur schöne Bilder, sondern auch immer guten Ton im Portfolio. Und neben dem großen Schwestermodell, der Klang MR5, haben wir hier die Klang MR3. Die Klang MR3 ist komplett verbaut im Iconic und hat jede Menge Besonderheiten. Das eine ist, wir haben, wenn wir den Fernseher auslassen, eine vollwertige Stereoanlage, also streamingfähig. Die ist per Play-Fi DTS ansteuerbar. Das bedeutet, es gibt eine eigene App für sämtliche Betriebssysteme. Über diese App sind dann die ganzen Streamingdienste mit eingebunden, also Tidal, Amazon, Deezer, Spotify etc., was die Küche so hergibt. Und Airplay natürlich auch, Google Cast, also alles tatsächlich auf dem neuesten Stand. Und wenn der Fernseher aus ist, kann ich dann über diese Dienste appgesteuert meine Musik an die Soundbar schicken. Das kann die große natürlich auch. Jetzt haben wir die Möglichkeit, innerhalb des Löwe-Ökosystems kabellos verschiedene Erweiterungen zu machen. Also zum einen steht hier die kleinen Lautsprecher MR1, die bieten sich tatsächlich idealerweise an, um das als Surround-Lautsprecher für den rückwärtigen Kanal links und rechts einzusetzen. Subwoofer in unterschiedlichen Größen, hier vor mir der größte Klang 5. Und dann gibt es, wenn man das möchte, als kabellose Frontlautsprecher noch die MR5, das ist dann die große Schwesterlautsprechermodell, was wir hier haben, und im Laufe des Jahres MR7, das wird dann tatsächlich ein richtiger Standlautsprecher. Also so kann ich im Ökosystem von Löwe komplett ein Heimkino wireless aufbauen. Die Soundbar kann aber noch viel, viel mehr. Und da muss man sagen, das ist dann tatsächlich eine Art Gamechanger, weil das gibt es in dieser Form bei Soundbars auf dem Markt noch nicht. Da hat Löwe tatsächlich technisch das erste Mal in Bezug auf die Soundbars die Nase vorn. Wenn wir uns hier hinten die Anschlüsse mal anschauen, sehen wir einen analogen AVR-Out. Dieser AVR-Out finde ich auch bei Heimkino-Receiver. Das bedeutet, da wird quasi an der Vorstufensektion das Signal abgegriffen und ich kann es an passive Lautsprecher mit einer separaten Endstufe oder halt auch an Aktivlautsprecher anschließen. Das gleiche haben wir hier. Also wir finden einmal die Anschlüsse Rear, Left, Right, also links und rechts. Das Ganze für die Front, einen Center-Ausgang und einen Subwoofer-Ausgang. Das bedeutet für den Subwoofer-Ausgang, wenn ich nicht kabellos das Ganze betreiben möchte, sondern kabelgebunden, dann kann ich jeden beliebigen Aktiv-Subwoofer daran anschließen. Soweit, so gut. Interessant wird es tatsächlich bei den Frontausgängen. Was können wir damit machen? Wenn wir in unserem Szenario bei uns in der Firma, haben wir das so aufgebaut, eine kleine Endstufe anschließen. Die Endstufe ist so groß. Digitale Endstufe passt tatsächlich auch in den Platzbedarf oder den Fußraum vom Iconic hinein. Dann verbinden wir die hiermit mit dem AVR-Ausgang. Dankenswerterweise hat Löwe uns auch noch einen Trigger-Ausgang gesponsert. Über diesen Trigger-Ausgang wird die Endstufe geschaltet und diese Endstufe, die betreibt mir nun jetzt meine beliebig anschließbaren Lautsprecher. Passive Lautsprecher. Das bedeutet, ich kann die Lautsprecher, die ich bisher besessen habe, einfach anschließen. Ich kann natürlich beliebig andere passive aus unserem Portfolio anschließen. Und dann kann ich einfach dieses Setup aufweiten und habe die Möglichkeit, nachdem ich das klangtechnisch eingemessen habe, ein richtiges, hochwertiges Heimkino aufzubauen. So, das Geniale dabei ist es aber, wenn ich jetzt Musik höre, dann möchte ich ja nicht, dass das Ganze über einen Surround-Prozessor mit einem Center-Kanal und vielleicht meinetwegen sogar noch Surround-Kanälen aufgebaut und wiedergegeben wird, sondern ich habe hochwertig Tidal oder sonst irgendwas, zweikanalig meine Musikwiedergabe hier reingegeben. Ich schalte das Soundfeld um auf Stereo und habe dann tatsächlich nur noch Kanal links und Kanal rechts. Also das, was ich beim Musikhören haben möchte. Subwoofer ist deaktiviert, Center ist deaktiviert, die rückwärtigen ebenso. Und somit habe ich meine Stereoanlage komplett ersetzt. Ich habe meine bisherigen Lautsprecher beibehalten. Ich habe sie streamingfähig, also sprich 2.0 fähig aufgerüstet.
Und ich habe meinen gesamten Fuhrpark an Elektronik extrem eingedampft, weil ich brauche nicht mehr diesen großen Turm an unterschiedlichen Geräten. Natürlich, wenn ich jetzt noch sage, ich möchte ein Laufwerk haben, Plattenspieler oder CD oder ein Tonband oder was auch immer, kann ich hier analog auch noch anschließen. Aber dafür wird dann zusätzlicher Platz benötigt. Hier ist es jetzt aber einfach so, wir haben ein sehr aufgeräumtes Setup. Wir haben eine ideale Kabelführung, dadurch, dass ich den Bodenstandfuß habe. Es ist nichts mehr sichtbar und ich kann mit 2 Lautsprechern links und rechts das ganze System extrem hochwertig aufwerten. Da wir so eine große Spielwiese haben an unterschiedlichen Möglichkeiten, kann man eigentlich unterm Strich sagen, es gibt keine Abbildung, die wir damit nicht hinbekommen. So bin ich ganz gespannt, dass diese Soundbar MR3 endlich auf den Markt kommt. Also sie ist quasi so in den letzten Zügen, sollte eigentlich zum Jahreswechsel rauskommen, hat dann noch ein bisschen gebraucht und ich denke, das wird jetzt irgendwann spätestens im März soweit sein, dass wir mit diesem schönen Gerät dann auch zu euch ins Wohnzimmer kommen können, um das Ganze aufzubauen und zum Klingen zu bringen. So ihr Lieben, damit sind wir schon fast am Ende angekommen. Es bleibt eigentlich nur noch zu sagen, dass der Iconic auftragsbezogen nach eurer Bestellung gefertigt wird. Falls ihr, und das könnte ich mir vorstellen, noch die eine oder andere Frage zu den unterschiedlichen Konstellationen habt, was mit der Soundbar, den Anschlussmöglichkeiten, vielleicht bestehenden Peripherie-Equipments auf sich hat, scheut euch nicht, ruft uns einfach an, schreibt eine E-Mail oder noch besser, kommt vorbei, weil das Gerät steht beständig hier in unserer Ausstellung und kann natürlich dementsprechend die ganze Zeit auch gezeigt werden. Wir sind in der Nähe vom Bahnhof, also auch ein Weg mit dem Zug bleibt euch nicht versperrt. Ansonsten gibt es bei uns noch den Podcast zu erwähnen. Der kommt wöchentlich, also deutlich häufiger auf die Ohren als unsere YouTube-Videos. Und somit bleibt gesund, bleibt uns gewogen und lasst ein Abo da. Vielleicht bis bald. Schmitz Hi-Fi. Aus Liebe zur Musik. Ist das die Schöpfung der Krone? War nah dran.